Brand new season, brand new dawn for Formula One. It's the Bahrain Grand Prix, and it's lights out and away we go. Willkommen zurück, liebe Leute. Danke fürs Zusehen von einer weiteren Folge. Heute machen wir Serie 7. Wir haben uns gestern leider nicht qualifiziert. Ja, sehr, sehr schade. Das war einfach zu stark in der Champions League in Serie 12. Da den Grand Prix anzufangen, war auch ein bisschen blöd gemacht von mir. Allerdings halb so wild. Nächste Woche werden wir dann nochmal in Serie 9, denke ich mal, durchstarten und da auch auf jeden Fall auch uns qualifizieren und einen guten Platz erzielen am Sonntag. Wir werden in dem Video Serie 7 machen. Ich habe auch schon mein Setup darauf vorbereitet. Wir benutzen dafür Serie 1 Fahrer, und zwar Zhou Guanyu und Nicolas Latifi. Und bei dem Setup habe ich auch mal komplett runtergeschraubt auf 595 Teampunkte, also insgesamt mit den Fahrern, so wie ihr seht. Apex auf 3, Steamroller auf 4, Phoenix 7, Tracer 4, Quicksilver 3 und Titan auch auf 3. Wenn ihr da besseres Equipment habt, bitte auch dieses auch benutzen. Achtet immer darauf, das sage ich jedes Mal bei jedem kleinen, also bei jedem Rennen im Endeffekt, dass ihr immer weniger Leistung habt wie Grip und Aero. So wie ihr auch jetzt sehen könnt, habe ich Leistung und Zuverlässigkeit auf dem gleichen Nenner. Grip und Aero ist deutlicher. Und das muss auch so sein. Habt bloß nicht zu viel Power, weil sonst kriegt ihr die Power ja auch nicht auf den Asphalt. Ist ja klar, ohne Aero seid ihr in den Kurven dann mega langsam, und wenn ihr dann genug Grip habt, dann, also wenn ihr dann auch weniger Grip habt, meine ich, dann kommt ihr nicht gut um die Kurve. Also mehr Grip, dann seht ihr, wie die Kurven spitz genommen werden. Also er fährt direkt rein und nimmt sie dann am Ende lang und fährt dann mit einer gewissen Power auch raus. Und die Zuverlässigkeit, also euer Auto geht auch nicht kaputt, indem ihr dann halt auch weniger Leistung habt. Wie gesagt, 595 Teampunkte. Wir fahren Serie 7 zusammen, Leute. Und ich erzähle euch mal ein bisschen was über die Taktik dort. Und wir machen 2 Rennen in dem Video, damit wir auch 2 verschiedene Strecken haben, hoffen wir mal. Und ja, Qualifikation, nicht wundern. Ja, wir fahren auf jeden Fall 20 plus. Also wenn wir irgendwie 21 oder 22 fahren, ist das schon super. Aber die Qualifikation gibt ja keine Punkte. Nur das Rennen gibt Punkte. Und das werden wir gewinnen. So, hoffen wir mal, dass wir einen Gegner finden. Mit den Teampunkten. Wenn ihr auf mehr Teampunkte kommt, wie schon gesagt, bitte benutzt trotzdem immer weniger Leistung, mehr Aero und mehr Grip, und die Zuverlässigkeit sollte dann der Power auch angepasst sein. Damit habt ihr auf jeden Fall keine Probleme. Ja, sieht nicht gut aus hier. Finden keinen Gegner. So, da sind wir wieder. Das Spiel hat sich kurz aufgehangen gehabt, deswegen musste ich mal kurz abbrechen, aber jetzt sind wir wieder zurück, haben auch einen Gegner gefunden. 614 Teampunkte, wir fahren in Amerika, Austin. So, und ja, Taktik gucken wir uns jetzt mal an. Wir machen erstmal ein Qualifying. 30 Grad haben wir draußen, also müssen wir auch darauf beachten, dass unsere Softies eventuell, wenn wir mit den Fahren, auch schneller abgerieben werden. So, Qualifying 22 und 24, wie ihr seht. Wir fahren mit Guanyu, wir fahren auf Medium, und mit Nicolas Latifi fahren wir auf Hard. Machen eine 3-3-2 oder eine 3-2-3 mit unseren Guanyu, und mit Latifi fahren wir eine 4-4, also eine Einbox-Strategie. Schauen mal, wie es wird. Wir boosten bis zum ersten Sektor, also bis zur ersten Kurve, werden wir da pushen. Und danach gehen wir runter vom Gas. Eventuell bleiben dann sogar vielleicht auf Medium, um kurz ein bisschen auch ein Gap zu kriegen. So, perfekt. Unser Fahrer mit den Medium-Reifen. Wir pushen bis hier und danach hören wir auf. Unser Medium. Ja, perfekt. So, und runter vom Gas und runter vom Gas. So, jetzt müssen sich die Fahrer auch einfahren. Perfekt. Unser Guanyu ist da gerade mit Yuki Tsunoda dran, und wir haben den Kampf auch gewonnen, sind jetzt auf Platz 15 bei ihm. Latifi ist weit zurückgefallen auf 24, also letzte Position. Aber das ist halb so wild, weil der bleibt ja auch am längsten drin. Von daher, wir versuchen immer ein bisschen zu pushen bei der Start und Ziel, so dass wir da auch den Anschluss nicht verlieren. Ja.
So, perfekt. Die Autos verhalten sich gut. Hier das Auto hier, wie wir sehen. Und wie ich auch bei den anderen Videos immer sage, keine Panik, wenn ihr immer direkt fällt. Das ist halb so wild. Also am Ende zählt es, dass ihr dann noch den langen Atem habt. Erst recht in den Ligen, wenn ihr nicht das Equipment habt, um auch mit Soft rauszufahren. Wenn ihr natürlich eine bessere Qualifikation fährt, und davon reden wir jetzt mal in der Top 5. Wenn ihr Top 5 Quali fährt, da lohnt es sich dann auf jeden Fall auch mit Softies rauszufahren. So, wir beschleunigen jetzt ein bisschen mit Latifi, weil er muss den Anschluss hier kriegen. Weil unser Gegner kommt nämlich in die Boxen. Der mit den Softs. So, perfekt. Haben wir auch. Haben uns direkt hinter ihm getan hier. Perfekt. Hinter seinen Kevin Magnussen. Gehen wieder runter vom Gas. So, unser erster Fahrer muss tanken. Wir reparieren das Fahrzeug nicht. Versuchen mit ca. 50% Zuverlässigkeit des Fahrzeugs in die Boxen reinzufahren. Latifi wird jetzt auch wieder überholt. Mit dem stimmt irgendwie heute was nicht. Solange er nicht crasht, ist ja alles okay. So, jetzt kommt Guanju kommt rein in die Pits. Da gehen wir auf Medium. So, und Latifi muss ein bisschen Gas geben. Ja, alles entspannt. Guanju kommt raus. Wurde ein bisschen gestört in der Boxengasse, aber das passt. Können jetzt auch ein bisschen pushen. Latifi kommt in die Boxengasse. Auto wird voll repariert. Und ja, wechseln wieder auf Hard. Und Guanju geht jetzt runter vom Gas. Und Latifi versucht so gut wie möglich jetzt auch da ein bisschen zu blocken. So wie ihr seht, wenn ihr irgendwelche Fragen habt, schreibt mir die unten in die Kommentare. Was ihr davon hält, fährt ihr auch vielleicht eine andere Strategie? Wenn ja, dann sagt mal an welche. Da würde mich das auch gerne interessieren. Was wir auch machen können, ist halt, dass man einen Fahrer auf Softs bringt. Allerdings sind wir nicht, wir sind noch nicht so gut. Ihr habt selber gesehen, der Reifenverschleiß ist einfach mega hoch. Und das lohnt sich dann einfach nicht. Das Rennen würden wir dann auch sofort verlieren im Endeffekt, weil wir dann halt mit abgenutzten Reifen in die Boxengasse fahren würden. Und das bringt ja auch nichts. Ja, Latifi, so wie ihr seht, pushen bis zur langen Geraden. Oh, das war gut, das war sehr, sehr gut sogar, weil unser Gegner hier, der Guanju hier, der muss nämlich in die Pits. Und wir mit Latifi nicht. Also haben wir uns das ja eigentlich gespart. So. Zack, wir wechseln die letzten 2 Runden wechseln wir unseren Fahrer dann auf Softies. Latifi bleibt immer noch weiter schön drin auf Hard. So. Unser Gegner muss noch mit beiden Fahrzeugen pitten. Er ist ja mit beiden Fahrern auf Medium reingekommen. Also er fährt mit beiden Fahrern eine 2-Box-Strategie und das wird nichts. Das wird für ihn nichts, aber besser für uns. Und beschleunigen ein bisschen. Also immer darauf achten, ihr seht, 5% haben wir jetzt gleich da. 5% jetzt, Zuverlässigkeit, immer aufpassen, weil sonst kostet uns die Reparatur 2 Sekunden länger. So, er kommt rein in die Pits. Latifi muss ein bisschen beschleunigen. Sonst kriegen wir den Anschluss hier nicht. Sehr, sehr schön. So. Am besten, anstatt Latifi bei mir jetzt in dem Fall, weil das ja ein Serie 1 Fahrer ist, ihr benutzt da bestimmt einen Serie 3, 4, 5, wenn sogar nicht einen Serie 7 Fahrer, dann seht ihr auch, dass er bei den harten Reifen hier, ihr könnt ja jetzt sehen, meine Fahrer, die können auf Softies maximal 2 Runden fahren, auf Medium 3 und auf Hard 4. Ja? Und das ist etwas, was ihr vielleicht nicht habt. Da habt ihr vielleicht ein bisschen mehr Ausdauer und dann habt ihr halt auch mit demjenigen, der auf Hard ist bei euch, auf harten Reifen, habt ihr einfach viel, viel mehr Spielraum. Ihr könnt da mehr Gas geben. Er ist dann auch besser in den Kurven, etc. pp. Ja, bei mir in dem Fall, wie ihr jetzt hier seht, er verliert sogar den vorletzten Platz, der wird sogar auch noch verloren. Ja, also das Rennen hat eigentlich wirklich nur unser Herr Guanju gerettet. Ja. So, perfekt, das Rennen haben wir gewonnen, so wie ihr seht. Position 13,
ist durch. Mit Latifi geben wir jetzt auch noch ein bisschen Gas, damit wir hier einfach gut wegkommen. So, perfekt. Dann lass uns mal in das nächste Rennen springen. Setup gucken wir uns auch noch mal ganz schnell an. Von unserem Gegner. 13 Punkte. Hätte besser laufen können mit Latifi, aber ist halt leider nicht so passiert. Hat aber auch einen schlechten Tag erwischt, unser Latifi hier. Habt ihr ja gesehen, er hat ja Position verloren. Da er fährt selber mit 614 Teampunkte. Seine Fahrer sind beide besser wie meine, definitiv sogar. Sein Kevin Magnussen ist sogar doppelt so gut wie mein Latifi. Und ja, er fährt halt mit mehr Power, weniger Aero, weniger Grip und weniger Zuverlässigkeit. Seine Pitstops sind 5,1 Sekunden. Das ist natürlich auch ein bisschen zu viel. Allerdings ist das okay, man kann damit fahren, aber er hat halt auch die schlechte Strategie ausgesucht dabei. Das muss man mal einfach sagen. Wir springen direkt in das nächste Rennen. Ich hoffe, dass die Serie 7 Rennen hier hilfreich sind. Wir hatten eine Anfrage gestern auf Facebook und ja, da habe ich mir gedacht, komm, machen wir ein schönes Video aus Serie 7. So, machen wir das zweite Rennen. Hoffen wir mal auf eine andere Strecke, weil ich habe jetzt dreimal hintereinander Austin bekommen. Und Gott sei Dank, wir haben jetzt Mexiko bekommen. So, jetzt können wir auch nochmal da eine andere Strategie fahren. Normalerweise fahre ich in Mexiko immer mit einem auf Soft für 4 Runden und dann mit dem anderen auf Medium auch für 4 Runden. Die werden dann beide bei der 4. Runde gepittet. Aber in dem Fall sieht es jetzt anders aus. Könnten wir auch machen, aber nee, gefällt mir nicht so doll. Wir werden mit Guanju fahren wir fahren mit beiden Fahrern eine Einbox-Strategie und schauen mal, wie sich das da mit den Reifen so verhält. So, wir pushen wieder. Qualifikation 23 und 24 ist natürlich katastrophal. Unser Gegner kommt mit Alonso auf Platz 19 mit Softies und Nicolas Latifi bei ihm auch jetzt. Magnussen auf 23. So, unser Guanju gibt Vollgas hier. Tut sich direkt da vorne einnisten, das ist gut. Und runter vom Gas mit beiden Fahrern. Verlieren jetzt ein paar Plätze, es geht auch die ganze Zeit hin und her jetzt, wie ihr seht, aber halb so wild, halb so wild. So, sehr, sehr gut. So. Unsere Fahrer haben sich jetzt auf 20 und auf 22. Jetzt pushen wir wieder ein bisschen. Wir haben ja noch ein bisschen Platz hier mit dem Reifen. Wir haben noch ein bisschen. Jetzt kommen wir wieder auf. So. Wie schon gesagt, das Pushen direkt am Anfang in den ersten paar Runden, weil das ja alles so eng ist hier. Das kann gut gehen, kann aber auch schlecht gehen und wir sparen uns lieber den ganzen Reifengummi für die letzten Runden. Werden auch mit Guanju, wie schon gesagt, 4 Runden machen. Danach kommt er in die Box, dann wird das Auto vollständig repariert. Und dann werden wir auf Hard switchen und dann können wir komplett 4 Runden boosten. Und bei Latifi wird das so sein, dass wir die 5. Runde schön boosten werden mit ihm, bevor wir dann in die Pits kommen in der 5. Runde. Und dann werden wir ihn auf Medium, auch auf Medium-Reifen kommen lassen für die letzten 3 Runden. Und dann sollte es eigentlich hier passen. So, unser Gegner kommt jetzt in die Pits. Wir werden jetzt gleich auch mit Guanju ein bisschen mehr pushen. Und zwar ab hier. Mit Latifi genauso. So, überholen jetzt den Gegner. Und überholen eventuell sogar noch, jawohl, Pierre Gasly holen wir uns auch noch. Sehr, sehr schön. So, hier gehen wir jetzt auch runter vom Gas. Guanju kommt rein, wie schon gesagt. Volle Autoreparatur und auf Hard. Unser Gegner ist jetzt auf Hard gekommen. Wird, denke ich mal, 5 Runden auf Hard fahren. Wir werden ihn dann versuchen, auch mit Latifi, mit unserem Latifi hier, ein bisschen abhalten. So, da Gas geben, Gas geben, Gas geben. Bloß nicht überholt werden, doch. Er wird überholt, aber das ist eine Schweinerei. Wegen der Überrundung hier von Max Verstappen haben wir im Endeffekt den Platz verloren. Was nicht schön ist. So, und raus hier. So, Kevin Magnussen von unserem Gegner, ist auch auf Hard gekommen. Also fährt genau die gleiche Taktik wie wir.
Der Gegner hier auch mit einer Einbox-Strategie, so wie ihr seht. Das ist auf jeden Fall ein gutes Rennen, was wir hier haben mit ihm. Perfekt. Nein, da hat er den Platz wieder abgegeben, aber holt es sich wieder zurück hier, der Guanju. Perfekt. Wie gesagt, wir können mit Guanju komplett pushen. Kompletten 4 Runden können wir auf Max Push gehen. Da holen wir uns auch noch Kevin Magnussen. Perfekt. So, und jetzt muss Latifi zeigen, was er drauf hat. Haben wir hier noch ein paar Boxenstopps? Ja. Albon muss rein vor uns. Und unser Gegner, der bleibt komplett draußen mit seinen Reifen. Ja, und hier seht ihr, Latifi bleibt jetzt an Hamilton hängen, weil er ja uns überrundet, so gesehen. Und dann haben wir jetzt auch ein kleines Problem. Ich hoffe, dass der vor uns, ja genau, Lance Stroll haben wir jetzt auch gemacht. Sehr, sehr gut. Unser Gegner verliert Plätze und Plätze, weil ja, ist halt auf harten Reifen unterwegs und kann auch nicht so viel pushen, nicht so wie wir. Wir müssen jetzt auch auf halb drauf, weil sonst geht unser Sprit flöten. So, da holen wir uns jetzt die Führung. Das sieht doch schon mal gut aus. Pushen auch noch ein bisschen hier und gehen dann wieder zurück. Ja, der hat seinen Alonso nicht repariert, wie ihr seht. Und das ermöglicht uns dann natürlich halt den leichten Sieg hier. Perfekt. Selbst wenn er ihn repariert hätte, hätte es auch nicht funktioniert für ihn. Ihr seht, die Taktik läuft, also es funktioniert. Immer die Ruhe bewahren, bloß nicht pushen in den ersten Runden, weil das bringt nichts. Wie ich schon immer sage, in der Ruhe liegt die Kraft. Und ja, ihr seht selber, unser Gegner muss jetzt noch kurz, der muss sogar noch pitten, ja. In der letzten Runde, um sein Auto zu reparieren, weil sonst wäre er gar nicht angekommen. Wir fahren mit Guanju Platz 14 und mit unserem Latifi Platz 20. Ja, ich hoffe, das Video ist hilfreich. Hinterlasst dem Video einen Like und abonniert den Channel, damit ihr keine Videos mehr verpasst von mir. Ich bedanke mich auf jeden Fall für die zahlreichen Abonnenten die letzten Wochen. Ihr seid echt unglaublich, unglaublicher Support hier. Finde ich super geil. Und ich werde definitiv mehr und mehr Videos hochladen, damit ihr dann auch immer schön wisst, was hier so abgeht. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt, schreibt mir unten in die Kommentare. Wir schauen uns noch zusammen das Equipment an hier vom Gegner. Gucken, wie er sich da zurechtgefunden hat hier mit dem Setup in dem Rennen. Aber wie ihr seht, es ist eigentlich eine 100%ige Gewinnstrategie hier. Ja, ihr seht selber, schaut euch das mal an hier. 614 Teampunkte hat der Gegner, hat aber Alonso, ja, das ist ja ein Serie 11 Fahrer der da drin und Kevin Magnussen und pimmt aber sein Equipment dann so weit runter, das bringt nichts. Also diese Leute, die sowas machen, nee. Ich bedanke mich fürs Zusehen, Leute. Wir sehen uns bei einer weiteren Folge. Ciao, schönen Sonntag noch. Tschüss.